Chaque réussite commence par une idée. Une idée qui fascine, qui suscite l'enthousiasme, à laquelle on croit de toutes nos forces. L'histoire d'Ökofen est l'histoire d'un pionnier. C'est l'histoire d'Herbert Ortner. Et elle commence par son Idee. Warum machen wir das? Diese Frage haben wir uns natürlich gestellt damals und wir wussten eigentlich auch schon die Lösung. Die Lösung im Bereich von Heizen zumindest war und ist Heizen mit Holz. Wenn man sich einmal hier in unserer Gegend mit offenen Augen umschaut, so sieht wir, dass wir eigentlich in einer extrem waldreichen Gegend zu Hause sind. Nicht nur hier in unserer Heimatregion im Mühlviertel, sondern in Österreich und in Nordeuropa überhaupt, wo wir über enorme Waldflächen verfügen. So ist es doch naheliegend, dass wir diesen CO2-neutralen Brennstoff zum Heizen verwenden. Uns wurde sehr schnell klar, dass wir einen anderen Brennstoff brauchen, um Holzheizungen automatisieren zu können. Und die Lösung war damals schon für mich eindeutig und klar, das waren die Pellets, Holzpellets. Aujourd'hui encore, Ökofen est un précurseur du secteur et une référence en matière de chauffage au granulé de bois dans le monde entier. En tant que spécialiste européen de la chaudière à granulés, Ökofen propose des solutions uniques avec des rendements jusque-là inédits, des régulations intelligentes et des solutions de stockage astucieuses. L'histoire d'Ökofen est une histoire de partenariat et de confiance. Ökofen emploie aujourd'hui en Europe plus de 300 collaborateurs, a été le premier fabricant à commercialiser des chaudières à granulés automatiques en Allemagne, en France, en Suisse, aux États-Unis et en Amérique du Sud, et gère dans le monde entier un réseau de partenaires fiables et engagés depuis de longues années, avec une qualité et un esprit d'innovation venus d'Autriche. Ja, du weißt es nicht, wie wir angefangen haben, nicht? In den alten Kuhstall, da von meinen Schwiegereltern, die da kurz vorher mit der Landwirtschaft aufgehört haben. Ja, und wenn man das Foto anschaut, denken wir, das zeigt einfach wirklich Pioniergeist. Man darf halt auch nie aufgeben, das hat man auch gelernt dabei. Man muss an die Sache glauben, nicht? Wenn man sich das anschaut, das ist ja, wenn du das einziehst, dann sagst du, wie ist denn das überhaupt möglich gewesen, wie ist denn das gegangen, dass wir da überhaupt eine Firma aufbauen können auf der Basis. Letztendlich geht ein Oberweit weiter, weil es gibt oberweit mehr Leute, die da sagen, wieso was nicht geht, als das sagen, nein, das geht schon. Weil wenn man will, geht es ja eh. Wenn man will, geht ja alles. L'histoire d'Ökofen est une histoire de passion et de motivation. Naturellement tourné sur un leadership technologique et commercial, Ökofen développe en permanence des produits fiables et innovants, offrant les plus hauts niveaux de confort. De nombreuses technologies devenues aujourd'hui des références ont été conçues par Ökofen, comme la technologie de la condensation pour le granulé, ou encore la première maison autonome en électricité grâce au granulé. Ökofen et ses partenaires travaillent pour une vraie transition énergétique et investissent constamment dans la recherche et le développement. Parce qu'il est temps de changer de paradigme, de réduire les émissions de CO2, de minimiser la dépendance aux énergies fossiles. Parce qu'il est temps de mettre l'humain et la protection de notre environnement au premier plan. L'histoire d'Ökofen est une histoire de conviction, de valeurs et d'objectifs. Et c'est aussi une histoire familiale. L'histoire d'Ökofen est une histoire de progrès et de changement, de recherche et de développement. C'est ce que nous prouvons depuis 30 ans déjà, chaque jour qui passe. Ja, für mich war das schon immer einfach nur eine Riesenchance. Eine Chance, dass man wirklich was verändert auf dieser Welt. Eigentlich stehen wir jetzt immer noch gerade erst am Anfang, weil wenn wir Klimaschutz ernst nehmen in Zukunft, dann wird es unsere ganze Innovationskraft brauchen. Wir müssen darüber nachdenken, wie schaffen wir es den Leuten Lösungen zu bieten, die Wärme erzeugen, aber auch Strom in Zukunft und das auf eine sehr intelligente, vernetzte Weise und gleichzeitig komfortabel und leistbar. Das sind die riesen Herausforderungen in unserer Branche. Ja, wenn mein Sohn so alt ist wie ich, dann wird er die Folgen des Klimawandels extrem spüren, wenn wir jetzt nicht
wirklich was unternehmen. Und ich glaube, dass ich dann stolz sein kann, ihm zu sagen, dass wir damals alles Menschenmögliche getan haben, um das zu verhindern. Aujourd'hui, nous produisons les chaudières à granulés les plus performantes. Nous pouvons produire de l'électricité avec notre chauffage. Et demain, l'histoire ira plus loin. De la même façon, mais différemment. Et nous serons toujours des pionniers.